Wir haben unsere Vision abgetötet. Was befindet sich in einem schwarzen Loch? Der Verstand hat seine eigenen schwarzen Löcher. Die unbestüme Flüsse verschlingen, Gebirgszüge, Galaxien, genauso wie Spielzeug, Bäume und Erinnerungen. Aufgerissene Augen, Mund offen, Flügel ausgespannt. Der Sturm treibt mich unaufhaltsam in die Zukunft. Einige fluchen zum Mond, andere gehen in die Vergangenheit, suchen nach Vorfahren, Uinen, Aufzeichnungen, Maßeinheiten, Fossilien, Fotografien, Abbilder. Aber wir brauchen uns nicht von der Stelle zu rühren. Das Wahrnehmen selbst wird zur Bewegung. I'll be here to comfort you and see you through. I'll be home, I'll be home, I'll be home. Don't look at your feet, look at the sky.